So, da sind wir gerade wieder. Weil ich befürchte, es geht Das am Ende wär's. Zu. Wir haben es geschafft. Und hoffe, dass es jetzt nicht allzu kurz ist für einen Part. Also ich weiß nicht. Flucht aus City 17. Ah! Oh. Gut, die Explosion kommt schon rein. Oh damn, jetzt sieht es aber schon richtig krass aus. Und jetzt geht's los. Schau mal. Ui, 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 ui. Geht raus. Wow! Schnell, schnell im Wald, schneller! Was sind das für Rettungskapseln? Also, sie sehen aus wie Rettungskapseln. Ich nehme sie mal an, es sind Rettungskapseln. Oh, cool. Oh, cool. Ah, das sind die. Ah, die haben wir doch gesehen. Oh, cool. Oh. Wow! Das Auto. Und? What happened? Oh. Episode 1 ist fertig. Ja toll. Ich habe gerade mal 1,5 Minuten aufgenommen. Ja, was soll ich dazu sagen? Ja, es ist ein kurzes Spiel. Es ist kein eigenes Spiel. Es ist einfach noch ein Abschluss. Nein, nicht ein Abschluss, sondern wie geht's weiter mit Gordon und Alyx, wo dort oben? Ja, ich weiß, es ist auch jetzt wieder nicht aufgelöst, aber es gibt noch Episode 2. Das werde ich auch gerade anhängen. Gerade an diesem Part, also das nächste Mal, wenn ihr mich wieder hört, sind wir im Episode 2. Bis dann. Peace. So, da bin ich schon wieder mit Episode 2. Ja, eben, wie ihr ja gesehen habt, Half-Life 2 ist es so abgelaufen, wir sind in Zitadelle, haben die zerstört. Dann, Episode 1, haben natürlich noch alle Flüchtlinge haben wir noch müssen rausschaffen, die möglich gewesen sind. Also im Zug sind wir geflüchtet, da sind wir in den Zug. Und ja, jetzt geht es halt darum, unsere Position zu verteidigen, sagen wir. Was jetzt das? Vier. Okay. Fangen wir doch mal an. Und mich nimmt es Wunder, was ist mit der Alyx und Gordon passiert. Ja, dann, I think I found something. Drop what you're doing and help me open. Oh my God! Gordon! I love you. I love you too, baby. I'll be praying for you. Go find Dad. I'll miss you too. Ja genau, das ist stylisch gewesen. The process is accelerating toward a dark energy flare. Das ist so cool gewesen. Wenn ihr es nicht gesehen habt, schaut es an. What the hell? Ah, die Teile sind rausgeschickt worden aus der Zitadelle. She's in serious trouble. Hurry back. The core is exceedingly close to collapse. We need to get this and the transmission packet to my dad. I've got it right here. Now let's get the hell out of here. For those so inclined, now would be an excellent time for procreation. Einfach sie allein. You two have to get out of the city. The Citadel could blow at any moment. Oh my God, the transmission's going out. They'll have it on the other side soon. Genau, so war es gewesen. Oh, ich tue rasch die Aufnahme beenden, bis wir da wieder drinnen sind. Das geht amigs so lang. Zwar. Ich warte jetzt noch, sonst springen sie nicht mehr rechtzeitig rein. Einfach rasch überspringen das. Los, ihr Balken! Aufstellen! Ich will in den Krieg! Fertig wachschieben. An die Front. Los! Noch mehr? Noch eine? Jetzt ist gut. Danke. Können wir anfangen? Natürlich wieder unter den Trümmer. Ah, wirklich mit Fenstern. Ach, die Details sind so gut. Ja, ich hab's gehört, Alyx. Gott sei Dank geht es dir gut, Gordon. Bist du gefreut? Warte kurz, ich hol dich da raus. Ja, gern. Das. Hoffentlich funktioniert das noch. Gib's mir. Das ist Zurück. Und los. Sehr schön. Wow, ganz vergessen, welche Power das Ding hat. Gib's mir. Hier, nimm du das Gravitron. Oh, ja. Du kannst besser damit umgehen. Ja, ich weiß, danke. Ich konnte dich nicht finden und hab. Ja, ich weiß. Ich muss mir keine Sorgen machen. Ja, voll. Also, gehen wir. Komm, wir sollten weiter. Ja. Die Combine werden uns nicht vergessen haben. Ah, schau, was existiert falsch. Ich habe eben Vortigaunts gehört. Vielleicht sind sie noch hier. Der Weg zu meinem Vater ist noch weit. Da käme uns etwas Hilfe sehr gelegen. White Forest. So heißt die White Forest. Wenn alles mit Asche überdeckt ist, würde ich mal. Ach, so Scheiße. Die Zitadelle. Was zum Teufel geschieht da? Was verzählst du? Was ist das? Sieh mal! Denkt dran, das Spiel ist 10 Jahre alt. Hä? Alles in Ordnung? Aha. Es ist wie damals in den ersten Tagen. Hoffe, davon gibt's nicht noch mehr. In der ersten Teil. Shit, das sieht das aus. Battlefield 3 hat jetzt so Szenen drin, wo ich denke, ja, Half-Life hat das schon mal. Ist jetzt. Wie man das sagen. Das habe ich vorher nicht bemerkt. Das war eine Verschüttung mit Steinen. Was hat sich da wieder für grusige Viecher rum? Würde mich nicht wundern, wenn die Rebellen hier waren. Okay. Da oben hat es geschneit. Oh, schau, ein Buggy. Unten rechts. Das nehme ich mit und ich würde gerne das auch noch. Einfach so aus Sicherheit, hä? Weil es da unten blutet. Ah! Ach, Alyx, sind uns fast beide in die Luft gesprengt. Ja, ich muss mich so daran gewöhnen, dass die. Tja, doch nicht so sicher. Ja, ist schon da. Zombies. Ach. Da irgendetwas. Wo hat es jetzt keinen? Wohl, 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 wohl. Gut. Ah ja! Du bist cool, mach mal. Ja. Danke. Eine Kommunikationszentrale. Mal sehen, ob wir meinen Vater erreichen. Es ist schon lustig, wie es einfach konsequent keine Waffen hat. Dr. Kleiner und Dad sind in einer Raketenbasis im Norden. Musst du anders? Hoffentlich nutzen sie diese Frequenz. Sie helfen beim Start einer. Ah, jetzt geht's. Mist. Was jetzt? Mal sehen, vielleicht kann ich es ja reparieren. Ja, jetzt rühren wir doch einfach. Okay, alles klar. Rühren wir einfach das Kabel ab, ich stecke es dich ein und dann muss ich nicht blöd rumsuchen. Ist gut. Verdammt, das könnte etwas dauern. Hey, wenn dir eine Lösung hierfür einfällt, dann sag's ruhig. Ist gut. Ich weiß nicht wieso, aber es funktioniert. Ja. So, jetzt anmelden. Ja, melde dich mal an, ich häng's mal ein bisschen zurück. So. Ah. Trink ein Schlückchen. White Forest! White Forest, hier ist Alex Vance. Bitte kommen! White Forest, bitte kommen! White Forest, hört ihr mich? Alex, gütiger Himmel, bist du das wirklich? Jedes Und Gordon Mal. auch. Jedes Uns geht's Mal. gut. Wir sind raus aus City 17. Alex, Hey, ich zum Glück. Ich kann's kaum glauben. Keine Sorge, uns geht's gut. Aber mit der Zitadelle ist was Komisches passiert. Ja, wir haben die Situation von hier aus beobachtet. Die Ladung der Kernreaktion wurde in einem kohärenten Strahl von Portalenergie gebündelt. Das sind die Combine. Sie wollen einen neuen Zugang schaffen. Ja, was wir hier sehen, ist der Beginn eines Superportals. Nein. Erreicht es seine volle Stärke? Das wäre ein neuer Sieben-Stunden-Krieg. Was? Nur, dass wir diesmal keine 7 Minuten durchhalten würden. Verdammt. Gordon, deshalb haben sie so viele Daten aus der Zitadelle gesendet. Damit Daten aus der Zitadelle? Im Kontrollraum. Sie haben gewaltige Datenmengen direkt in die Kernzerstörungssequenz geladen. Haben Sie das gehört? Das ist bestimmt der Portalcode der Combine. Ja, ich bin ja nicht taub. Ich habe das ganze Paket kopiert. Seitdem sind sie hinter uns her. Natürlich haben Sie das. Schließlich hängen all Ihre Pläne davon ab. Das sehe ich. Ich habe auch nie gesagt. Irgendwo in dieser Sequenz müssten Sie eine Verbindung zur anderen Seite herstellen. Wer bist du? Was Sie da haben, Fräulein, ist der Kontaktcode für die Combine-Überwelt. Oh Gott. Also, wenn ich mich nicht irre und ich wüsste nicht warum, dann haben Sie den Code, den Dr. Mossmann bekommen wollte. Wie schnell können Sie hier sein? Wir müssen uns erstmal orientieren, aber ich denke. Die Zeit drängt. Wir müssen den Start vorziehen. Sobald Sie mit den Signaturdaten hier sind, kodieren wir den Satelliten und schießen das Ding ins All. Kommt so schnell wie möglich her. Dad! Du brichst ab! Bitte kommen! Dad! Hörst du mich? Dad! Weitere Oberflächenprüfung. Kompatibilität von außen. Sie verfolgen uns immer noch. Exterminieren. Wir müssen Suche weiter. Passive Signatur. Einschränkungen für untere Level in Kraft setzen. Hier entlang. Okay. Aber das machen wir im nächsten Part. Ich wünsche euch viel Spaß. Sorry, mein Asthma wird wieder ein bisschen stärker. Hä? Hoi? Oh mein Gott.